Samba binaq. Muss halt dran denken, bevor du versuchst, mit der Seilbahn zu fahren, solltest du noch runnerlaufen in die Küche und die Magnum-Munition holen. Okay. War empfehlenswert. Den, weiß nicht, ich darf jetzt riskieren, dass du nicht da schießt, sondern hielaufen, dass ich den Fuß beiß und dann den Kopf zerstampfen. Munition sparen. Normalerweise braucht das nicht viel. Du musst schon die Knöpfe drücken, dass das macht. Schön. So, das Ding brauchst du jetzt. Das kannst du nochmal heilen. Jetzt pfeift er doch schon ganz schön aus dem nächsten Loch. Oh ja. War das alles da drin, oder wie? Ja. Da ist ein Heilungsspray. Was ist da? Da muss man da noch rein. Aber klick's einmal an, dass wir's auf der Karte sehen. Dass wir da die Items, was wir brauchen, dass wir die alle zusammensuchen, bevor wir da im nächsten Part gehen. Wo ist das Schwein? Oder wo muss das hinkriegen? Was denn? Ja, das musst du einsetzen. Wo das rote Lampe leuchtet. Mein Gott. Was? Schon wieder zwei Schüsse verloren, Mann. Na! Ich muss einfach nicht drauf. Ja. Nein, halt ab, Mann, warum tritt er dich nicht? Ich schwöre, er hat zwei getroffen, jetzt nicht mehr. Das glaub ich war's. Aber wir sind noch nicht einmal angeschlagen. Das ist ein schlechter Fight, Mann. Schön auf Vorsicht. Oh, oh, oh. Macht ein ganz gutes Spiel kaputt, oder? Und nu? Ich darf einmal. Da drüben rein. Wenn du eh schon da bist, schick einmal der Rebecca die Pistolenmunition runter. Dass du wieder einen Inventarplatz hast. Das Farbband. Und ich weiß jetzt nicht, was du für Item, du musst durch die grüne Tür. Ich weiß nicht, was für Item, dass du da jetzt grad aufgesammelt hast. Jetzt bin ich grad, das hab ich auch nicht im Kopf. das da anner lassen. Okay. Scheiß drauf, die Deppen. Munition sparen. Was hast du? Schau mal das Item an, was ist denn das? Ein Schlüssel. Dem Gesicht eines abscheulichen Monsters. Wo passt denn der? Schau mal, auf der Karte sind noch verschlossene Türen. Na, die eine rechts da, oder? Ah ja. Ja, genau, da ist wieder so ein Fuzzi drin. Aber an dem kannst du wunderbar vorbeilaufen. Okay. Suchtraumschlüssel. Da ist da ein Leech drin. Bin mir gar nicht sicher. Suchtraum. Schauen wir mal. Ah, nein, da sind Hunter drin. Fuck. Ein Hunter drin. Ja. Die brauchen ja so lang zum Sterben hier. Du weißt nicht, sollst du noch mal schießen oder sollst du das lieber bleiben lassen? Boah. So, oder? Tja, das ist die Frage, was wurde da drin gezüchtet? Ah, genau, das braucht Rebecca wieder. Das ist bei der Rebecca unten nochmal ein Leech. Überlegen. Jetzt muss ich den anderen Deppen da doch platt machen. Ah nein! Das darf jetzt nicht wahr sein! Scheiße! Scheiße. Ja. Na, da schau, die hat di jetzt dabei platt gemacht. Mein Gott, der Billy pfeift schon wieder aus dem nächsten Loch. Ist da net unten noch die Ding gewesen, die Heilung? Ja, die hat gleich Rebecca dabei. Nein, die war das Heilungsspray, was wir drin lassen haben. Ah ja, stimmt. Stimmt, stimmt, stimmt. Was für die Kreute jetzt noch? Da muss ich zum Billy wieder. Das war wo im Zuchtraum, glaub ich. Ja, die Zahlenscheibe wolltest du noch hochschicken, oder? Ja. Wo war denn das Heilungsspray? Das muss doch ein anderes mieses Ranking werden, oder? Da gibt's kein so ein Ranking. Gibt's nicht, oder was? Ja. Also hab ich zumindest auf dem Easy-Modus nicht. Darin befindet sich etwas. Ja, damit. Mal schauen, liegen bei der Rebecca unten noch wichtige Items? Schon, gell, da haben wir die Bazooka angelegt. Was hat sie alles dabei? Ja, okay. Und offen. Warum hast du das da geschrieben? Weil ich mir die Code aufgeschrieben hab, weil ich nicht weiß, in welchem Dokument das ist. Ach so. Tja, ein bissel cheaten. So, immer die Bazooka, dass die da nicht sinnlos rumliegt. So, da. Jetzt haben wir den Teil auch schon fast fertig. Now this is more like it. Billy, I found an aerial cable car. We can get out of this place. Wait there, I'm coming. Roger. The sooner we get out of here, the better. Out. So, dann machen wir hier einen Schnitt.